Тез мойа кудеш ловкал. Со, ичоя ма мойп. Мен лонци лон. На, киофе. Deze Brille sitzt. Hoffentlich fangen ik zum Bahn an. Das kann's aber net. Der Lohnzettel is ein Witz. Besser gesagt, ein schlechter Scherz. Ich krieg immer weniger Geld aus. Ich pack's net. Der Steuerbeitrag is a Horrorsumme. Das Zauberwort heißt: Arbeitnehmer hackelt bis zum Umfallen, um nichts bis weniger von nichts. Für was geh ich hackeln? Der Nettolohn reicht nie und nimmer zum Leben. Hauptsach, der geldgierige Finanzminister casht fest a. Geld ist der Indikator unseres gemeinsamen Zieles, um den Betrieb für Wirtschaftsmagnaten aufrechtzuerhalten, schröpfen wir die Mindestpensionisten sowie die Arbeitnehmer, aber nur die, die nichts haben. Unser Supersparefroh. Immer wenn der Vaterstaat sparen muss, werden die Kleinverdiener am meisten geschröpft. Der Arbeiter oder kleine Angestellte muss im Verhältnis zu seinem Lohn viel mehr Steuern zahlen als ein Konzernboss, ein Spitzenmanager oder unsere armen Staatspolitiker. Es kann nicht sein, dass Menschen wie Zitronen ausgepresst werden und der wahre Indikator unseres Landes sind. Und dafür auch noch einen Drittel. Schwein! Halt die Goschen oder ich stich dich an! Ich danke für eure Aufmerksamkeit.